Hallo, liebe Handyfreunde. Ja, heute möchte ich euch präsentieren sogenannte Ohrhörer, ja? Die bekommt man oft gratis oder kosten nicht viel und sind letztendlich total Arsch, ja? Zum Beispiel der Dreck da, ja? Die hab ich geschenkt bekommen vom Handygschäft, ja, vom Handygschäft, ja. Und ja, ich mich gefreut. Erstens ist einmal ein wahnsinniger Kabelsalat. Da muss man schon, wie sagt man schnell, chinesische Künstlerhände besitzen, mal schaut's her, ich kann das sogar mittlerweile auch schon ein bissel, ja, dass sich das einmal der Knoten löst, ja, der nicht gordische Knoten, der Arschloch Ohrhörer-Handyknoten, ja. Und dann, es ist lustig jetzt, ja, dann hast du diesen gschissenen Sauschnabel. Ich nenne ihn Sauschnabel, den steckt man dann da hinten rein und dann kann man, also die Ohrhörer beziehungsweise Kopfhörer sind zugleich die Antenne, wenn man Radio hören will, bla bla bla. Das brauch ich nicht sagen, ihr seid ja Profis, beziehungsweise eh schon, ich hab erst das Handy erst 1,5 Jahr, wurscht. Steckt man das rein, ja, das Spatzi in das Futti, ja, tut sich gar nichts. Ja, ich hab mich geärgert. Dann ein bissel mit herumdrehen, ja, hat's dann funktioniert, dann hab ich eben empfangen können, Radiosender aller Art, beziehungsweise, ja, dann war's wieder aus, dann war überall Störgeräusche. Letztendlich, den Dreck da, ja, kannst in die Mistkibbel hauen, ja, das kannst in den Arsch schieben, die Handygeschäftsverkäufer, fest tief in den Arsch, weil dieses gschissene Spatzerl oder Zapferl, was ist, ja, will nicht ganz in die Fut rein, ja, da rastet nicht gscheit ein, obwohl das, wenn du dann natürlich einen hochprofessionellen Kopfhörer, ja, in den Elektronikgeschäften dann, ja, hernimmst, ja, und den ansteckst, ich hab jetzt leider keinen bei der Hand, weil muss ich mir erst zusammensparen, ich muss ja fest buddeln als Lagerhackler, ja, der ist ja auch nicht so billig, aber wenn du dann den in der Hand hast und den testest, ja, klack, sofort ein Kontakt, da ein Kontakt, bist du deppert, das geht. Ein wunderbarer Sound, nicht nur der Sound, klar, der Sound von den Kopfhörern ist natürlich wesentlich besser als die von den Ohrhörern, aber trotzdem, kein Störgeräusch, kein Unterbrechen, ja, oder die Wiedergabe. Sie müssen die Antenne, Sie müssen den Kopfhörer anschließen, um seinen Kontakt. Kein Scheiß mit der kleinen scheißbilligen Ohrhörer. Fickt euch, schiebt's euch aus, du, dass mein Arsch rauskommen. Ciao, Handygeschäftverkäufer, Ohrhörer, Arsch, Erfinder.